Hä, jetzt, nein, Kathi, Kathi, wir können darüber reden, ich hab dich gern, ich geb dir, ich geb dir Schokolade! Leute, das war's mit Lil Big Planet 2, den Rest ins... Oh, Kathi, schau dir den Rat an, die sagt, es sieht aus, als ob er den Käse nagelt. Sieht das nur für mich so aus? Machst du die ganze Zeit darüber? Unter anderem... Ach, die Maus sieht doch so cool aus! Wie so... Eine Maus, eine Maus, hey, kleine Maus. Naaaa! Hey, kleine Maus macht den Knackg Okay. Was? Was macht ihr? Ich wollte es nur erwähnen. Ist gut, ist gut. Okay. Beruhig dich doch mal, du hast deine Tage, ich merk's schon. Sag mal, wo kommst du denn her? Aus dem Schwank! Aus dem was? Wie steht das raus? Meine Großartigkeit ist grenzenlos Oh Gott, da hat jemand das Level nach mir benannt Hey, ich sehe hier gar nichts von Fett Oh mein Gott, Tee, wieso hast du das getan? Der hält an! Der hält an! Der hält einfach an! Was ist das für ein Krachspiel? Okay, ne, okay, ich fang an Ich fang an Du hast den Geißen Arsch Ey, ist ja voll ekelhaft Ihhh, voll Bio Öh, Bio, Bio ist Abfall Leberkäse Was ist Leberkäse? Was lagerst du, Mann? Leberkäse, Öbbekäse Nein, lass mich in Ruhe, Kathi Was? Was? Das hat uns beide umgebracht, Kathi Das ist so witzig AHHHHH, ich sterbe I will lie, I can fly I will lie, I can touch the sky Stress ohne Grund, Digga, Alter AHHHHH, wieso stirbe ich doch Ja, unentschieden Nein, nein, nein Oh du kackig, guck du KATHI! Du bekommst von mir was ganz anderes Cremiges Ah komm... lasst mir den Ein magisches Band verbindet uns... Ahhhh... pitzig Nein, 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 nein Jaaaaaah fuck man! Wetter? Hab ich noch gewonnen? Wieso hat mir keiner gesagt, dass dann so ein Ding ist? Oh, das würde ich eben sehen Ach, gebt dir gleich Epi ganz ehrlich, KATHI Ist ein bisschen änglicher zu zweit, ne? Ja.... Aber du magst es doch eng! A-A-A-A! Ich kommere mich um die... Klingt etwas besser? Okay! Ich kommere mich um die dramatisierten Sexpots. Die Armee war zitternd. Nein, es trifft unser Schiff, kritisch hart. Wir sinken, wir sinken! Du magst es doch hart. Ich tröste dich, ich tröste dich, komm her, Mann! Okay, will nicht. Er mag mich nicht, ich tröste dich gerade so. Und damit gehen wir ins nächste Level, zückerige Reise. Die wird ziemlich... Die muss mal auf einen Punkt kommen. Ach so, okay jetzt, also unsere Flachfetzer werden immer flacher, habe ich das gehört. Na deine sind so schlecht wie eh und je. Jetzt wisst ihr auch, wie ich mich fühle. Wenn viele Fragen von euch, ob Kathi und ich zusammen sind, aber nein, sind wir nicht. Sie hat mir einfach den Korb gegeben. Einfach so. Ihr müsst wissen, was ich ihr für einen wunderschönen Antrag gemacht habe. Einfach so. Einfach nein. Nein. Sie hat nochmal gesagt, wieso nein? Einfach nein. Ja, jetzt wird ein bisschen Mitleid. Oh, sie hat dich getötet, sie hat dich vergewaltigt. Nein, nein, sie hat mit ihr gespielt. Sie hat mit ihr Katz und Maus gespielt. Hauptsache... Wie würdest du dir denn alles was reinspritzen lassen, Kathi? Nirgendwo. Hm. Doppeldeutigkeit, Kathi. Ich wollte nur Schocki. Ich wollte nur Schocki. Ich wollte nur Schocki. Okay, ja, Kathi. Oh Gott, ich... Punkte sammeln um Blasen zu kriegen. Ne, äh, Blasen sammeln um Punkte zu kriegen. Was, was willst du Blasen? Hä? Das stimmt. Nein, ich hab gehört... Nein, oh Mann. Du willst... Okay, ma... Also, liebe Leute, man bekommt Punkte fürs Blasen. Aber... Das kannst du doch nicht als Reden bezeichnen. Ja, hallo, willst du ihn diskriminieren, weil er eine andere Sprache spricht? Ja...